Hallo liebe Handarbeitsfreunde, für diesen Pullover habe ich Häkeln und Stricken kombiniert. Den oberen Teil habe ich sozusagen um die Ecke gehäkelt, die Ärmel und der Kragen sind ebenfalls gehäkelt. Der breite Strickbund rundet das Gesamtbild perfekt ab und verleiht dem Pullover Charme und eine tolle Passform. Die Anleitung enthält die Angaben von Größe 36 bis 50, welche immer dann im Video erscheinen, wenn sie benötigt werden. Richtwerte zum Verbrauch für eure Größe findet ihr wie immer auf der Materialseite, bevor ich mit dem Handarbeiten beginne. Und jetzt wünsche ich euch viel Freude beim Nacharbeiten. Ich verwende eine Häkelnadel 4 mm. Ich beginne mit einer Anfangsschlinge. Ich häkle 5 Luftmaschen. Ich schließe mit einer Kettmasche in die erste Luftmasche zum Ring. Ich häkle 3 Luftmaschen. Die zählen als erstes Stäbchen. Ich häkle in den Ring noch 2 Stäbchen. Ich häkle dabei über den Anfangsfaden drüber. Ich häkle 2 Luftmaschen und noch 3 Stäbchen in den Ring. Wir haben 3 Stäbchen, 2 Luftmaschen, 3 Stäbchen. Wir wenden die Arbeit. Wir häkeln 3 Luftmaschen und wir häkeln 2 Stäbchen auf die vorhandenen Stäbchen und wir häkeln in die Lücke 2 Stäbchen, 2 Luftmaschen und 2 Stäbchen und dann häkeln wir 3 Stäbchen auf die vorhandenen 3 Stäbchen. Das letzte Stäbchen häkeln wir in die dritte Luftmasche des Ersatzstäbchens. Wir haben jetzt 5 Stäbchen, 2 Luftmaschen, 5 Stäbchen. Wir wenden die Arbeit. Wir häkeln 3 Luftmaschen und jetzt häkeln wir bis zur Lücke noch 4 Stäbchen. Und wir häkeln in die Lücke immer 2 Stäbchen, 2 Luftmaschen und 2 Stäbchen und auf der anderen Seite häkeln wir 5 Stäbchen, das letzte Stäbchen häkeln wir immer in die dritte Luftmasche des Ersatzstäbchens. Wir haben 7 Stäbchen, 2 Luftmaschen, 7 Stäbchen.
Wir wenden die Arbeit, wir häkeln 3 Luftmaschen und wir häkeln alle Stäbchen bis zur Lücke. In die Lücke häkeln wir immer 2 Stäbchen, 2 Luftmaschen und 2 Stäbchen. Und auf der anderen Seite häkeln wir wieder auf jeden Maschenkopf ein Stäbchen. Und wichtig, das letzte Stäbchen nicht vergessen, das häkeln wir immer in die 3. Luftmasche. Wir haben jetzt 9 Stäbchen, 2 Luftmaschen, 9 Stäbchen. Das war die Basis des Teils und jetzt beginnt der Mustersatz. Wir häkeln immer am Anfang 3 Luftmaschen und jetzt häkeln wir in die nächsten 2 Stäbchen 2 überkreuzte Stäbchen. Wir überspringen eine Masche, wir häkeln ein Stäbchen und wir häkeln ein Stäbchen in die ausgelassene Masche. Eine Masche auslassen, ein Stäbchen häkeln und ein Stäbchen in die ausgelassene Masche. Immer genau schauen, nicht aus Versehen einen Maschenkopf zweimal verwenden. Dieser Maschenkopf ist besetzt. Eine Masche auslassen, ein Stäbchen häkeln und ein Stäbchen in die ausgelassene Masche. Vor der Lücke müssen immer 2 Stäbchen übrig bleiben. Auch hier häkeln wir ein Stäbchen ins übernächste Stäbchen und dann ein Stäbchen in die ausgelassene Masche. Wir haben ein Randstäbchen und 4 Grüppchen. In die Lücke häkeln wir immer 2 Stäbchen, 2 Luftmaschen und 2 Stäbchen. Und auf der anderen Seite häkeln wir wieder überkreuzte Stäbchen. Auch hier lassen wir eine Masche aus. Wir häkeln ein Stäbchen in die ausgelassene Masche, eine Masche auslassen, ein Stäbchen häkeln und ein Stäbchen in die ausgelassene Masche, ein Stäbchen in die übernächste Masche, ein Stäbchen in die ausgelassene Masche und am Ende der Reihe bleiben 3 Stäbchen übrig. Wir häkeln noch eine Gruppe aus 2 überkreuzten Stäbchen und ein Randstäbchen in die 3. Luftmasche. Auf beiden Seiten müssen immer gleich viele Gruppen sein. Wir wenden die Arbeit, auch hier starten wir mit 3 Luftmaschen und wir häkeln auf die Gruppe wieder eine Gruppe aus 2 überkreuzten Stäbchen. Und jetzt haben wir gleich viele Gruppen gehäkelt wie in der Vorreihe und hier in der Ecke können wir eine neue Gruppe bilden über diese beiden Stäbchen. Und in die Lücke häkeln wir immer 2 Stäbchen, 2 Luftmaschen
und 2 Stäbchen. Und direkt nach der Lücke bilden wir wieder eine neue Gruppe aus 2 überkreuzten Stäbchen. Und dann häkeln wir über die vorhandenen Gruppen wieder neue Gruppen. Wir haben also jetzt 5 überkreuzte Gruppen. Am Ende immer genau schauen, eine Gruppe häkeln und ein Stäbchen in die dritte Luftmasche. Das ist unser Randstäbchen. Und jetzt häkeln wir 2 Reihenstäbchen. Wir beginnen mit 3 Luftmaschen und häkeln in jeden vorhandenen Maschenkopf ein Stäbchen. Bei den Stäbchen ergibt sich immer eine ungerade Anzahl. Und wir häkeln bis zur Ecke. Und auch hier häkeln wir immer bis zur Lücke. Und in die Lücke 2 Stäbchen, 2 Luftmaschen und 2 Stäbchen. Und nach der Lücke immer auf dem ersten Maschenkopf beginnen. Die Zahlen schreibe ich euch oben in die Ecke. Und wir häkeln die Reihe zu Ende und dort sehen wir uns wieder. Willkommen zurück. Wichtig ist, dass auf beiden Seiten immer gleich viele Stäbchen sind. Wir wenden die Arbeit und wir häkeln noch eine Reihe Stäbchen und wir häkeln auf jeden Maschenkopf ein Stäbchen bis zur Lücke und dort sehen wir uns wieder. Willkommen zurück, ich bin bei der Lücke angekommen. Wir häkeln unsere Ecke immer gleich mit 2 Stäbchen, 2 Luftmaschen und 2 Stäbchen. Das ist unsere Zunahme und wir häkeln auf jedes vorhandene Stäbchen wieder ein Stäbchen und am Ende der Reihe sehen wir uns wieder. Willkommen zurück, das Ganze sieht jetzt so aus, wir haben zuerst 4 Basisreihen gehäkelt und dann 4 Reihen, die dem ersten Mustersatz entsprechen. Und diese 4 Reihen werden nun stets wiederholt. Ich mache noch einen Mustersatz mit euch. Wir beginnen immer mit 3 Luftmaschen und wir häkeln überkreuzte Stäbchen bis zur Lücke. Und wichtig ist, dass ihr in alle Maschenköpfe häkelt und dass ihr nicht aus Versehen einen Maschenkopf zweimal verwendet. Immer schön vorwärts häkeln und wir häkeln bis zur Lücke und dort sehen wir uns wieder. Willkommen zurück, ich bin bei der Lücke angekommen und ganz wichtig ist, dass ihr auch auf die zugenommenen Stäbchen aus der Vorreihe eine Gruppe häkelt. In die Lücke häkeln wir 2 Stäbchen, 2 Luftmaschen und 2 Stäbchen. Und sofort nach der Lücke beginnen wir wieder mit den überkreuzten Stäbchen. Und das machen wir bis zum Ende der Reihe und dort sehen wir uns wieder.
Willkommen zurück. Am Ende der Reihe, ganz wichtig, bleibt ein Stäbchen übrig und hier häkeln wir unser Randstäbchen in die dritte Luftmasche. Und wir wenden die Arbeit und häkeln noch eine Reihe mit überkreuzten Stäbchen. Auch die beginnt mit 3 Luftmaschen und wir häkeln auf jede vorhandene Gruppe wieder eine neue Gruppe bis zur Lücke und dort sehen wir uns wieder. Wichtig ist, dass ihr bis zur Lücke überkreuzte Gruppen häkelt, in die Lücke immer 2 Stäbchen, 2 Luftmaschen, 2 Stäbchen häkeln und sofort nach der Lücke wieder mit den Gruppen beginnen. Und am Ende der Reihe sehen wir uns wieder. Willkommen zurück. Die Reihe endet mit einem Randstäbchen in die dritte Luftmasche. Wir wenden die Arbeit und jetzt folgt eine Reihe Stäbchen. Auch die beginnt mit 3 Luftmaschen und wir häkeln auf jeden vorhandenen Maschenkopf ein Stäbchen. Und die Zahl bei den Stäbchen ist immer ungerade inklusive Ersatzstäbchen. In die Ecke häkeln wir wie immer 2 Stäbchen, 2 Luftmaschen, 2 Stäbchen und am Ende der Reihe sehen wir uns wieder. Willkommen zurück, ich habe die Reihe zu Ende gehäkelt. Wir wenden die Arbeit und wir häkeln noch eine Reihe Stäbchen. Die Reihe ist identisch mit der Vorreihe, nur dass sich 2 Stäbchen mehr ergeben. Und am Ende der Reihe sehen wir uns wieder. Willkommen zurück, wir haben den Mustersatz nun zweimal gehäkelt und der zweite Mustersatz wird nun sinngemäß wiederholt. Das sind die letzten 4 Reihen, die wir soeben gemacht haben. Jetzt folgen wieder 2 Reihen mit überkreuzten Stäbchen und dann wieder 2 Reihen mit Stäbchen. Damit es ein schönes Quadrat wird, müsst ihr das ein bisschen in Form ziehen. Das gehört dazu und wir häkeln nun weiter, bis das Teil eine bestimmte Größe erreicht hat, und zwar an den Kanten gemessen. Eine Kante muss ein bestimmtes Maß haben und wir häkeln immer 2 Reihen. Es muss kein ganzer Mustersatz am Ende sein, aber wir häkeln eine gerade Anzahl an Musterreihen und die Maße schreibe ich euch oben in die Ecke. Und wenn euer Quadrat die passende Größe erreicht hat, sehen wir uns wieder. Willkommen zurück, mein Quadrat hat die gewünschte Größe erreicht. Ich habe eine gerade Anzahl an Reihen gehäkelt. Es ist egal, ob ihr hier 2 Reihen mit überkreuzten Stäbchen habt oder 2 Reihen mit normalen Stäbchen. Und jetzt drehen wir das Teil um 90 Grad und ich häkle 3 Luftmaschen und ich häkle um jedes Randstäbchen herum 2 Stäbchen, bis wir zur Ecke kommen und dort sehen wir uns wieder. Willkommen zurück, ich habe um jedes Randstäbchen herum 2 Stäbchen gehäkelt, am Anfang noch diese 3 Luftmaschen zusätzlich als Ersatzstäbchen. Und diese Reihe ist eine Reihe auf der schönen Seite. Im Vergleich dazu, auf der Rückseite ist das Ganze nicht so schön glatt und auf dieser Seite sind die Stäbchen glatter und das ist leicht erkennbar. Jetzt häkeln wir in die Ecke 2 Stäbchen, also in den Anfangsring
2 Stäbchen, 2 Luftmaschen und 2 Stäbchen. Und dann häkeln wir auch auf dieser Seite um jedes Randstäbchen herum 2 Stäbchen bis zum Ende der Reihe. Und dort sehen wir uns wieder. Willkommen zurück. Um das letzte Stäbchen häkle ich zunächst 2 Stäbchen und dann häkle ich in die dritte Luftmasche noch ein Randstäbchen. Wir haben auch mit einem Randstäbchen begonnen. Dann häkle ich eine Luftmasche, schneide den Faden ab, ziehe ihn heraus und ziehe ihn fest. Und das Ganze sieht jetzt so aus, wie gesagt, das ist die schöne Seite, die erkennt ihr an dieser letzten Reihe. Die Rückseite ist nicht so schön, das ist sehr leicht erkennbar. Und dieses Teil, wo wir begonnen haben, diese Ecke ist oben. Und jetzt brauchen wir genau das gleiche Teil noch einmal. Genauso wie dieses. Und wenn ihr das gemacht habt, sehen wir uns wieder. Willkommen zurück. Ich habe ein zweites identisches Teil angefertigt. Ich habe die Teile so aufeinander gelegt, dass die schöne Seite jeweils innen ist. Wie gesagt, das erkennt ihr an dieser letzten Stäbchenreihe. Und bei beiden Teilen ist der Beginn oben. Und dann bestimmt ihr zuerst die Mitte des Teils und dann habe ich auf beide Seiten 14 bis 15 cm hinüber gemessen. Das bedeutet, dieser Bereich sollte zwischen 28 und 30 cm haben und dieser Bereich bleibt offen und diesen Bereich schließen wir und dabei achte ich darauf, dass ich auf beiden Seiten genau gleich viele Maschen schließe. Hier haben wir die Ecke und hier hole ich den Faden durch. Ich verknote den Faden. Ich steche in dieselbe Lücke noch einmal ein, hole den Faden durch. Ich häkle eine Luftmasche und dann eine feste Masche. Und dann schließe ich Stäbchen für Stäbchen die Schulternaht mit festen Maschen und ich häkle den Faden gleich mit ein. Und dann schließt ihr auf der anderen Seite ebenfalls die Schulternaht und wenn ihr das gemacht habt, sehen wir uns wieder. Willkommen zurück. Ich habe die Schulternähte geschlossen. Wir befinden uns auf der schönen Seite, das seht ihr an der Schulternaht und an dieser Reihe Stäbchen. Und jetzt häkeln wir zunächst eine Runde Stäbchen. Wir knoten neu an in der Nähe der Naht. Ich hole den Faden durch und häkle 3 Luftmaschen und ich nehme rundherum aus jedem Maschenkopf ein Stäbchen auf und insgesamt brauchen wir eine gerade Maschenzahl inklusive Ersatzstäbchen. Und wenn ihr das gemacht habt, sehen wir uns wieder. Willkommen zurück. Ich habe eine gerade Anzahl Stäbchen aufgenommen, inklusive Ersatzstäbchen. Und ich schließe in die dritte Luftmasche des Ersatzstäbchens zur Runde. Und ab jetzt häkle ich nur noch 2 Luftmaschen und dann häkle ich abwechselnd ein Reliefstäbchen von vorne
und ein Reliefstäbchen von hinten, ein Reliefstäbchen von vorne und ein Reliefstäbchen von hinten, und das machen wir die ganze Runde so, und dann sehen wir uns wieder. Willkommen zurück, ich bin rundherum gekommen. Die Runde endet immer mit einem Reliefstäbchen von vorne und dann schließen wir in die zweite Luftmasche mit einer Kettmasche zur Runde. Immer am Anfang 2 Luftmaschen häkeln und immer mit einem Reliefstäbchen von vorne beginnen. Jetzt sieht man das Muster schon sehr gut und die Runde endet immer mit einem Reliefstäbchen von vorne und einer Kettmasche in die zweite Luftmasche. Und ich häkle den Kragen circa 7 cm hoch und dann werde ich einen Ärmel vorbereiten und den zweiten Ärmel machen wir dann gemeinsam. Und dort sehen wir uns wieder. Willkommen zurück. Ich habe den Kragen ca. 7 cm hoch gehäkelt und ich habe einen Ärmel vorbereitet. Ich habe den Ärmel direkt an den Pullover dran gehäkelt, nur mit Stäbchen, und ich habe den Ärmel nach unten hin schmaler werden lassen. Und am Ende habe ich ein Strickbündchen dran gemacht und ich habe in einem Zug die Ärmel und die Seitennaht geschlossen und ich habe schon einmal zwischendurch alle Fäden vernäht. Und den zweiten Ärmel machen wir jetzt gemeinsam. Wir befinden uns auf der schönen Seite des Pullovers. Das erkennt ihr an der Schulternaht. Dieses sichtbare Teil hier muss unten liegen und die schöne Seite der Naht muss oben liegen. Und jetzt messt ihr auf beiden Seiten der Schulternaht das angegebene Maß hinunter. Das schreibe ich euch oben in die Ecke, und dann nehmen wir auf beiden Seiten der Naht gleich viele Maschen auf. Das heißt, ich zähle jetzt hier meine Stäbchen, damit ich gleich viele habe wie auf der anderen Seite. Und wenn ich das gemacht habe, sehen wir uns wieder. Willkommen zurück. Ich habe meine Stäbchen gezählt und ich hole hier den Faden durch. Ich verknote den Faden, ich steche in dieselbe Masche ein, hole den Faden durch und häkle 3 Luftmaschen und ich häkle Stäbchen bis zur Schulternaht und dort sehen wir uns wieder. Willkommen zurück, ich bin beinahe an der Schulternaht angekommen. Auf einer Seite des Pullovers haben wir hier 2 Randstäbchen, auf der anderen Seite sind es lauter schöne Maschenköpfe. Hier, wo die Stäbchen sind, häkle ich ein Stäbchen um das Randstäbchen herum und ein Stäbchen ganz in die Nähe der Schulternaht, und dann springe ich über die Schulternaht drüber, häkle wieder ganz am Rand in der Nähe der Naht ein Stäbchen und ein Stäbchen in die Lücke sozusagen, und dann habe ich wieder schöne Maschenköpfe. Und es ist ganz wichtig, dass auf beiden Seiten der Naht gleich viele Stäbchen sind und natürlich, dass beide Ärmel genau gleich werden. Deshalb solltet ihr euch Maschen und Reihenzahlen notieren. Und ich häkle die Reihe zu Ende und dann sehen wir uns wieder. Willkommen zurück. Ich habe auf beiden Seiten
der Schulternaht gleich viele Stäbchen aufgenommen. Wir wenden die Arbeit und ab jetzt machen wir in jeder Reihe Abnahmen, und zwar immer am Ende der Reihe. Der Anfang der Reihe besteht aus 3 Luftmaschen und dann häkeln wir in jedes vorhandene Stäbchen ein Stäbchen bis zum Ende der Reihe, und dort sehen wir uns wieder. Willkommen zurück. Am Ende der Reihe lasse ich immer das Ersatzstäbchen frei. Das heißt, wir erhalten pro Reihe ein Stäbchen weniger, und zwar immer einmal auf dieser Seite und einmal auf der anderen Seite. Am Anfang der Reihe häkeln wir ganz normal die 3 Luftmaschen und am Ende der Reihe lassen wir immer ein Stäbchen weg. Und das machen wir so lange, bis der Ärmel ungefähr bis zu diesem Knochen reicht. Dann kommt noch das Bündchen dran. Ich schreibe euch einen Richtwert oben in die Ecke, aber ihr müsst eine Anprobe machen, und wir häkeln eine gerade Anzahl an Reihen, und wenn ihr so weit gekommen seid, sehen wir uns wieder. Willkommen zurück. Mein Ärmel hat die gewünschte Länge erreicht. Ich habe eine gerade Anzahl an Reihen gehäkelt. Das bedeutet, ich befinde mich auf der schönen Seite. Das erkennt ihr an der Schulternaht. Also die nächste Reihe ist eine Reihe auf der schönen Seite. Und jetzt habe ich die Häkelnadel beiseite gelegt und ich nehme eine Rundstricknadel 4,5 mm, also eine halbe Nummer mehr als bei der Häkelnadel. Eine Masche haben wir schon und ich nehme aus jeder Masche aus dem vorderen Maschenglied eine Masche auf. Also nur in das vordere Maschenglied einstechen. Und das machen wir die ganze Reihe so. Und dann sehen wir uns wieder. Willkommen zurück. Ich habe aus jeder Masche eine Masche aufgenommen. Ich wende die Arbeit und ich stricke jetzt zuerst die Randmasche und dann eine Masche rechts, eine Masche links im Wechsel. Und am Ende der Reihe sehen wir uns wieder. Willkommen zurück. Am Ende der Reihe hebe ich die letzte Masche ab. Und ich wende die Arbeit und in der nächsten Reihe stricke ich die Maschen so, wie sie erscheinen. Alle rechten Maschen rechts und alle linken Maschen links. Und ich mache ungefähr 5 cm. Ich achte darauf, dass ich am Ende wieder mich auf der schönen Seite befinde zum Abkettern, und sollte euch das Bündchen nach ein paar Reihen zu weit erscheinen, könnt ihr auch eine dünnere Stricknadel verwenden. Und wenn ich meine 5 cm gestrickt habe, sehen wir uns wieder. Willkommen zurück. Ich habe 5 cm im Rippenmuster gestrickt. Bei mir sind das 12 Reihen und ich befinde mich auf der schönen Seite. Hier ist die Rückseite, wo wir die Maschen aufgenommen haben. Und ich zeige euch heute eine elastische Abkettkante, und zwar steche ich durch die ersten 2 Maschen durch und stricke sie verschränkt ab. Ich hole die erste Masche wieder auf die linke Nadel
und stricke sie mit der nächsten Masche verschränkt ab, die Masche zurückholen und immer 2 Maschen zusammen abstricken. Und wenn ihr die ganze Kante abgekettet habt, sehen wir uns wieder. Willkommen zurück, ich habe alle Maschen abgekettet. Die letzte Masche sichere ich zwischendurch mit einem Maschenmarkierer und jetzt werde ich den Pullover so falten, wie er später getragen wird und so, dass die schöne Seite innen ist, damit wir die Naht machen können. Und wenn ich das gemacht habe, sehen wir uns wieder. Willkommen zurück, ich habe den Pullover so gefaltet, dass die schöne Seite innen ist. Das erkennt ihr hier an der Schulternaht und ich habe die Nähte mit Klammern fixiert, das ist hilfreich beim Zusammenhäkeln. Und jetzt achtet ihr darauf, dass vor allem diese Stäbchenreihen ganz genau zusammenpassen. Und dann häkeln wir die Naht mit festen Maschen. Und wir nehmen die Masche, die wir abgesichert haben. Ich mache immer zuerst eine Luftmasche und dann hier bei den Randmaschen mache ich jeweils eine feste Masche bis zu den Stäbchen und dort sehen wir uns wieder. Willkommen zurück. Ich habe das Bündchen zusammengehäkelt und wie gesagt hier genau schauen, dass ihr vorne und hinten dieselbe Reihe erwischt. Und hier mache ich pro Reihe 2 feste Maschen. Und das macht ihr bis unter dem Arm und hier haben wir schöne Maschenköpfe und wir können die Naht in einem durchschließen. Und wenn ihr soweit gekommen seid, sehen wir uns wieder. Willkommen zurück, ich habe die Naht in einem durchgeschlossen und wenn das der erste Ärmel ist, dann häkelt ihr jetzt eine Luftmasche, schneidet den Faden ab, zieht ihn durch und zieht ihn fest und macht den zweiten Ärmel und die zweite Naht genau gleich. Beim zweiten Ärmel können wir diese Masche wieder mit einem Maschenmarkierer absichern und dann müssen wir den Pullover auf die schöne Seite umdrehen und dann sehen wir uns wieder. Willkommen zurück. Ich habe den Pullover auf die schöne Seite umgedreht und jetzt müsst ihr entscheiden, wie lang ihr den Pullover haben wollt. Denn davon hängt es ab, wie lang wir das Bündchen stricken. Also jetzt eine Anprobe machen und entscheiden, wie lang der Pullover werden soll. Wenn die Maschen einmal aufgenommen sind, ist eine Anprobe nicht mehr möglich. Und ich nehme die abgesicherte Masche und ich verwende wieder eine Rundstricknadel 4,5 mm und ich nehme wieder aus jeder Masche eine Masche auf und zwar aus dem vorderen Maschenglied. Und wichtig ist, dass wir eine gerade Anzahl Maschen rundherum aufnehmen. Also einmal rundherum eine gerade Anzahl Maschen aufnehmen und dann sehen wir uns wieder. Willkommen zurück. Ich habe eine gerade Maschenzahl aufgenommen und ich empfehle den runden Übergang mit einem Maschenmarkierer zu markieren, damit ihr immer wisst, wo die Runde zu Ende ist. Und ich stricke wieder eine Masche rechts
und eine Masche links im Wechsel, bis der Pullover die gewünschte Länge erreicht hat. Und dann wieder so abketten wie bei den Ärmeln und dann ist unser wunderschöner Pullover fertig. Liebe Handarbeitsfreunde, ich bedanke mich herzlich fürs Zuschauen. Ich hoffe, ihr habt viel Freude beim Nacharbeiten dieses wunderschönen Projekts und mein nächstes Video ist schon in Arbeit. Ich würde mich sehr freuen, wenn ihr meinen Kanal abonnieren würdet. Falls ihr mir ein besonderes Dankeschön zukommen lassen wollt, könnt ihr das mit dem Super Thanks Button unter diesem Video tun. Viele meiner Vorführmodelle könnt ihr in meinem kleinen Shop erwerben. Den Link zum Shop findet ihr in der Infobox unter diesem Video. Eure Karin aus dem Ländle.